Wir spielen jetzt zwei Wahrheiten und eine Lüge. 2017 habe ich einen Song mit dem Namen Abra Cadabra rausgebracht. Ich habe schon mal Leonardo DiCaprio im Club getroffen. Ich habe erst mit 20 Schwimmen gelernt. Zwei Wahrheiten und eine Lüge ist dabei. Erste ist eine Lüge. Tatsächlich ist es leider die Wahrheit. Ja. Feinlich der Song, bitte nicht gucken. Die Lüge ist, dass ich erst mit 20 Schwimmen gelernt habe. So, jetzt bin ich dran. Erste. Ich habe meinen eigenen Sneaker in einer Limited Edition rausgebracht. Mein Spitzname ist Fisch. Drittens, auf meinem Rücken habe ich mir den DFB-Pokal, den WM-Pokal und die Meisterschale tätowieren lassen. Den eigenen Sneaker könnte vielleicht sein, weil du ja ein Fußballer bist. Das zweite war die Sendman Fisch. Mein Spitzname ist Fisch. Das könnte hinhauen. Du hast ja gewonnen tatsächlich in Brasilien. Ja. Ich habe dich gegoogelt vorher. Deswegen hast du es gemacht. Ja, was ist denn da die Lüge? Du hast ein Tattoo. Die Lüge ist das mit dem Sneaker. Ja? Ja. Ja, sie hat recht. Ja! Oh Gott, heute ist meine Glückssträhne. Was ist heute nur los mit mir?